Wir machen heute ein Video für euch, extra das Thema Hauptständer ausgesucht, einfach um euch draußen zu helfen, dass die Dinger länger halten. Weil wir immer wieder die Probleme haben, dass Hauptständer sehr schnell kaputt gemacht werden, original wie auch Nachbau, komplett egal. Und da gibt es wirklich 2, 3 einfache Sachen, auf die man achten muss, wo eben dem Hauptständer nichts passiert. Und es hat nichts damit zu tun, dass wir uns aufs Fahrzeug setzen. Egal, ob wir jetzt 50 Kilo oder 500 Kilo haben, dem Hauptständer passiert, wenn wir auf dem Fahrzeug sitzen, einfach gar nichts. So einfach ist es, weil jetzt, wenn wir sitzen, ihr seht, die Kraft hinten in die Federung geht und nicht hier vorne auf der Hauptständer, ist minimal. Außer ich mache es jetzt mit Gewalt, ja, und ziehe jetzt nach hinten am Fahrzeug etc., mache ich nicht, weil ich jetzt hier keinen Ständer kaputt machen will. Das zeigen wir euch hier am Beispiel unserer Bergsteiger. Habe auch extra hier noch einen Rahmen hingestellt, um die Konstruktion uns mal von unten direkt anzuschauen. Das ist heute ganz einfach das Thema. Weil wir bekommen auch immer wieder Mails und Kommentare, wenn wir Fotoshootings machen und die Mädels auf dem Moped sitzen und das Ding auf dem Hauptständer steht. Oder so wie im letzten Video über die Zünder-Breitler-Geschichte, wie ich auf unserer CT40 gesessen war, auf dem Fahrzeug, auf dem Hauptständer. Jetzt zeigen wir euch, was da tatsächlich passiert. Ganz einfache Geschichte. Jetzt tun wir mal unsere Bergsteiger hier auf den Hauptständer stellen. Ich mache das automatisch immer, wie sich das gehört. Und jetzt setze ich mich mal drauf. So, bei der CD, ich setze mich jetzt mal so drauf wie auf der CD, die haben wir jetzt leider nicht hier, die ist im Lager. Jetzt haben wir eine Sache. Der Hauptständer ist hier vorne im Bereich von meinen Pedale und hinten das ganze Gewicht von meinem Körper drückt hinten auf die Federbeine. Man sieht auch, wenn ich wackle, es federt. Das heißt, da passiert dem Hauptständer, wenn er gesund ist, wenn er natürlich nicht durchgerostet ist oder schon missbraucht wurde, gar nichts. Ne? Um das mal klarzustellen. Auch nicht, wenn ich mich da hinten drauf stelle. Ich kann da jetzt halt auch von mir aus 4 Tonnen drauflegen. Hier passiert dem Ständer immer noch nichts. Vorher bricht hier das Federbein und die Schwinge und die Reifen. Ja? Das ist einfach mal ganz wichtig zu wissen. Warum gehen aber jetzt die Hauptständer kaputt? Ihr seht es immer auf dem Foto, das habe ich auch mal kommentiert. Auf einem Foto, wenn ich ein Fahrzeug bewerte im Internet, mir anguckt auf die Bilder, wenn beide Räder den Boden berühren, also nicht so wie hier jetzt, hier kann ich hin und her wackeln. Wenn beide jetzt Press am Boden schon sind, dann weiß ich, der Hauptständer wurde kaputt gemacht. Und meistens, natürlich nicht immer, hat es 2 Gründe. Erster Grund, was viele machen, ich sage jetzt mal, 99,9% derer, die uns immer rügen, sage ich jetzt mal, wenn wir drauf sitzen, wo wie gesagt nichts passiert, das habt ihr jetzt gesehen, der Ständer hat sich jetzt auch 0 verbogen, die machen dann meistens den Hauptfehler, der wäre ganz einfach. Wenn man ein Fahrzeug, ein Zweirad, egal ob Motorrad, beim Motorrad ist es noch einfacher, da lernt man das in der Fahrschule, da geht es wie im Treppesteigen, man stellt sich auf den Ständer, hebt sich am Geländer und geht die Treppe hoch. Meistens haben die dann auch irgendwie noch so einen Hebel dran. Die größeren, schweren Motorräder haben wir hier nicht, brauchen wir auch nicht. Deshalb drehe ich das Fahrzeug jetzt um und zeige es euch nochmal von der anderen Seite. Ständer auf den Boden, hier greifen und jetzt hebe ich das Fahrzeug auf den Ständer. Ich hebe es auf den Ständer. Am Lenker, also ich gehe jetzt nochmal dahinter. Hier sind die 2 Punkte. Hier am Griff und hier am Gepäckträger oder an der Sitzbank hebe ich das Fahrzeug auf den Ständer drauf. So macht man es richtig. Wie es oft falsch gemacht wird, ist ganz einfach eins. Die nehmen das Ding so und jetzt ziehen sie das auf den Ständer. Katastrophe, weil genau da gehen sie kaputt. Das ist der erste Grund. Ich zeige es euch jetzt mal hier. Der Steffen geht mal rüber, wir haben hier noch einen Bergsteigerrahmen mal auf den Kopf gestellt. Wenn ihr hier das richtig mit Schwung draufschlagt, dann passiert hier eins. Hier verbiegt sich die ganze Konstruktion, das ganz dünne Ding, Hebelgesetz. Das heißt, hier setzt sich den Hebel an und verbiegt dann den ganzen Ständer. Hier sieht man auch schon richtig, wie der eingekerbt ist durch das Aufschlagen. Das ist wie wenn ich einen Vorschlaghammer nehme und schlage auf den Ständer drauf. Das ganze Gewicht von dem Fahrzeug wird draufgeschlagen. Das macht kein Hauptständer, egal von welchem Fahrzeug, von den Mopeds, auf Dauer mit. Die verbiegen alle. Das war der erste und der Hauptgrund. Was wir auch viel sehen, wir haben gerade jetzt auch wieder ein Video gesehen, wo jemand erklärt, wie man eine Zündung überholt. Was war das für ein Fahrzeug? Hercules Prima, 2-Gang. Jetzt ist wichtig, 2-Gang. Ja? Das heißt, ich mache kein Fahrzeug, das eine Schaltung hat, auf dem Hauptständer an. Ich nehme das Ding vom Ständer und jetzt drehe ich das Fahrzeug, gucke, das ausbleibt, an. Ja? Hier. Da passiert im Ständer nichts, da passiert generell nirgends was am Fahrzeug. So,
Gehe ich jetzt allerdings her, und das habe ich dann richtig bei dem Video beobachten können, wie der Ständer immer weiter nachgegeben hat, bis das Hinterrad fast den Boden berührt hat. Bei mir hat es auch so eine kleine, ja, wie soll ich sagen, so ein Grundgesetz bei mir. Wenn ein Fahrzeug beim dritten Mal treten nicht angeht, dann stimmt was nicht, dann gucke ich, warum das nicht angeht. Da, dann stellen die Jungs sich so da drauf, ja, und jetzt kann man jetzt schon ein bisschen zugucken. Oder versucht das Ding zu starten. Guckt mal, was der Ständer jetzt mitmacht. Guckt euch das jetzt mal an, ja. Da geht er kaputt, definitiv. Das mache ich nur mit dem Automatikfahrzeug und da auch nur ein Fahrzeug, wo auch wirklich relativ schnell angeht. Natürlich kann es mal abgesoffen sein, was weiß ich, dann schiebe ich es halt an. Aber wenn es auf dem Ständer steht, nicht wundern, wenn es dann kaputt geht. Dass ich jetzt oder wir hier dann das generell kommentieren müssen, wenn man das zum 500.000. Mal höre, dass man sich ja nicht auf ein Fahrzeug setzt, wenn das auf dem Ständer steht, seid man nicht böse. Aber da muss ich meinen Senf dazugeben. Das ist wirklich nicht böse gemeint jetzt, sondern es ist wirklich ein ganz lieb gemeinter Hinweis von uns. Auch wenn so ein Kommentar kommt, ist das auch nicht böse gemeint, sondern wir wollen es euch einfach klar machen. Macht es so, bitte, wie wir es euch gezeigt haben. Klar verkaufen wir gerne Hauptständer, wir haben die im Sortiment alle, auch für die Bergsteiger. Verkaufen auch gerne jede Woche ein Kunde ein neuer Hauptständer, aber ist doch Quatsch. Ja? Da muss man doch einfach nur gucken, überlegen kurz, was mache ich, damit das Ding kaputt geht, was mache ich nicht, dann bleibt es ganz. Ja? Haben wir also schon, wie gesagt, immer gemacht. Funktioniert definitiv, geht euch auch kein Hauptständer dabei kaputt. So, das war es jetzt wieder hier heute aus der Moped-Garage. Ich hoffe, wir konnten euch ein kleines bisschen wieder einen Einblick geben und eine kleine Hilfestellung, damit eure Hauptständer die sind, die am längsten heben von allen anderen, weil ihr unser Video geguckt habt. Dafür auch mal gerne hier abonnieren, dann kriegt ihr auch direkt immer eine Meldung, wenn ihr noch die Glocke anmacht, neues Video kommt, kling, kling. Wir starten jetzt heute noch die Dreharbeiten für den zweiten Teil von unserer Zünder vs. Kreidler Geschichte und halten euch auch da dann auf dem Laufenden. Da haben wir uns überlegt, da machen wir 50er, 60er, 70er und 80er Jahre je ein Video, vergleichen die Modelle technisch wie auch optisch. Ja, einfach aus Spaß, dass ihr seht, was war damals angesagt und jeder, der in den 50er Jahre, ja, 15 Jahre alt war oder 16 und in den 70er und so weiter, eine kleine Zeitreise hat. Das war's hier. Bis demnächst wieder in der Moped-Garage.